Willkommen bei Naturobjektiv. Heute geht es um eine sehr grundsätzliche Frage, und zwar möchte ich heute mit euch über Evolution reden. Wie ist das Leben auf diesem Planeten entstanden und was sind so die Grundbedingungen, die Evolution ausmachen? Heute geht es um das riesige, ja geradezu gewaltige Thema Evolution. Also die Entwicklung des Lebens auf diesem Planeten, ein gigantischer Zeitraum von 3,8 Milliarden Jahren, was sich das Leben entwickelt hat, bis herauf zu uns Menschen. Evolution ist also ein Entwicklungsprozess. Und zwar haben sich die Lebewesen von niedrigeren Formen langsam zu höheren, also informationsbeladeneren Formen entwickelt. Die gesamte Entwicklungsgeschichte hängt also zusammen. Es sind Urformen da, die sich langsam über bestimmte Mechanismen höher entwickeln. Und wir wollen uns heute ganz kurz über diese Grundbedingungen unterhalten. Also Evolution ist sozusagen eine Informationstradierung. Informationsbeladene Systeme, komplexe Molekularsysteme, wie zum Beispiel das genetische System, werden langsam über Generationen weitergegeben. Die Lebewesen auf diesem Planeten haben sich aus einfacheren Organisationsformen, also zu sehr komplexen, immer weiterentwickelt. Man spricht deshalb auch von Höherentwicklung. Das ist natürlich eine Interpretation, aber vom Standpunkt der Informationsbeladenheit des Systems stimmt es auch. Die wesentlichen Triebfedern sind einmal die Mutation, das heißt, das genetische Material zeigt kleine Fehler von Generation zu Generation. Es kommen also immer neue Spielvarianten auf die Welt und sozusagen ins Spiel, ins Evolutionsspiel und können sich dort bewähren oder eben auch nicht. Später dann, im Verlauf der Evolution, kam noch die Rekombination dazu. Rekombination ist eigentlich das Zusammenlegen von den genetischen Materialien von zwei verschiedenen Lebewesen, also durch Sexualität entstehende Nachkommen, die dann noch einmal in der Evolution schneller und mehr Exemplare zur Verfügung stellen, die Varianten aufweisen, also wieder gewissen Progress, eine gewisse Fähigkeit zeigen, unterschiedliche, bessere, manchmal aber auch schlechtere Varianten zu bilden. Dann kommt die Selektion ins Spiel, das heißt alle Lebewesen, die natürlich durch bestimmte Ernährungsformen, darüber habe ich auch einen eigenen Clip gemacht, die durch verschiedene Ernährungsformen in Konkurrenz zueinander stehen, werden jetzt in diesem Evolutionsprozess ausgemerzt oder aber, wenn sie es schaffen, den Selektionsprozess zu überstehen, bis zur Fortpflanzung zu kommen und können sich weiter vermehren. Der Zufall spielt auch eine große Rolle, darf man nicht vergessen. In der Evolution gibt es immer wieder große, sozusagen zufällige abiotische Katastrophen, wie Meteoriteneinschläge oder andere große Katastrophen wie Vulkanausbrüche, die auch ganze gerade entstehende, durchaus erfolgreiche Linien ausmerzen können. Und dann ist noch eine wichtige Grundbedingung, die Isolation. Das heißt, die biologischen Arten entstehen relativ leicht, wenn Populationen voneinander getrennt werden, Inselpopulationen zum Beispiel. Dann kann, wenn der Zeitraum lang genug andauert, dort wieder eine neue Art entstehen. Wir werden uns in einem anderen Clip darüber unterhalten, was eigentlich eine biologische Art ist. Und das wird auch recht interessant sein. Was macht also jetzt haben wir mal die Grundbedingungen besprochen, die Evolution ausmachen. Aber was sind jetzt sozusagen die Kennelemente der Evolution? Was kann Evolution? Oder was macht sie aus? Das eine habe ich schon genannt, das ist die Informationstradierung. Im Verlaufe der Evolutionsgeschichte wird also Information von einer Generation zur anderen weitergegeben und das über einen gigantisch langen Zeitraum, wie ich sagte, mehrere Milliarden Jahre. Und das Zweite ist, auch das habe ich schon angesprochen, ist, dass es zu einer Art Höherentwicklung kommt und diese Höherentwicklung verläuft in verschiedenen
Progressstufen, das heißt, solange die Informationsbeladung noch relativ gering ist, also zum Beispiel bei den Einzellern, ist es ein sehr, sehr langer Prozess, der gebraucht wird, bis überhaupt einmal dann eine neue Stufe erreicht wird. Wenn dann die Stufe der Rekombination erreicht ist, oder der Sexualität, wo durch Rekombinieren von den elterlichen Merkmalen viele neue Bewerber ins Spiel kommen, dann beginnt die Evolution quasi mit einem sehr, sehr steilen Anstieg und mit einer großen Explosion an verschiedenen Arten. Man nennt das auch Radiation. Das heißt, die biologischen Arten erfahren eine unglaubliche Fülle in relativ kurzer Zeit. Dann dauert es nicht mehr Milliarden von Jahren, sondern das geht dann schon in Hunderten Millionen von Jahren. Wesentlich ist, dass es dann natürlich noch weiter fortschreitet und mit dem Menschen, der jetzt das Bewusstsein entwickelt hat, noch immer nicht endet, denn wir kommen jetzt in einen noch schnelleren Progress hinein durch die mimetische Evolution, denn wir haben es bereits geschafft, dass wir Gedankengebäude, Ideen, Ideologien, Religionen, was auch immer, selbstständig sozusagen innerhalb der Gesellschaft einem solchen Entwicklungs- und auch Selektionsprozess aussetzen und es zu einer Höher- oder Weiterentwicklung auch der mimetischen, also der Gedanken von uns Menschen kommt und das eine neue Stufe der Evolution darstellt. Ein wesentliches weiteres Merkmal der Evolution ist, zumindest nach den Naturwissenschaften, denn die Naturwissenschaften haben keinen Hinweis darauf, dass die Evolution quasi ein intelligentes Design oder eine Schöpfung mit einer Zielrichtung darstellt, sondern dass es ein im Prinzip selbstkanalisierender Prozess ist. Alles, was in der Evolution entsteht, so sieht es zumindest aus, nach all den Befunden, die wir haben, ist quasi ein Prozess, der sich von sich selbst aus ohne Zielrichtung weiterentwickelt. Nur wenn man zurückschaut, sieht man natürlich eine logische Abfolge der einzelnen historischen Schritte. Aber Evolution ist immer Geschichte. Das nächste ist, dass es eigentlich nicht the survival of the fittest ist, was ein typischer Ausspruch in der Geschichte der Evolutionsforschung ist, sondern es ist eher der Sieg des Mittelmäßigen. Alle jene kommen bis zur Fortpflanzung, die gerade gut genug sind, dass sie die Fortpflanzung schaffen. Und damit wird auch sehr, sehr viel evolutiver Schrott weitergegeben. Und wir werden uns in einem eigenen Clip einmal darüber unterhalten, wie viele Dinge eigentlich bei uns Menschen, aber auch bei den Tieren an Merkmalen gar nicht so gut durchdacht sind. Und das hat damit zu tun, dass die Evolution eher auf Mittelmäßigkeit aufgebaut ist. Eines der nächsten Merkmale, die Evolution ausmacht, dass es ein unglaublicher Verdrängungs- und Konkurrenzprozess ist, da ja die Lebewesen, die ins Spiel kommen, jeder eine eigene Ernährungstypologie haben und versuchen mit aller Gewalt sozusagen egoistisch ihre eigene Ernährung, ihre Fortpflanzung und ihre ökologische Nische zu besiedeln und da natürlich nicht davor zurückschauen, andere zu fressen, zu verdrängen oder was auch immer. Jedenfalls nicht sehr kooperativ zu behandeln. Also Tendenzen in der letzten Zeit der Natur, kooperative Eigenschaften zuzuweisen, gehen völlig daneben. Die wenigen kooperativen Merkmale, die die Natur hat, zum Beispiel Symbiosen, sind nichts anderes als gleichgeschaltete parallele Egoismen, aber keine Kooperation, um dem anderen etwas Gutes zu tun. Und zum Abschluss noch ganz kurz, was für Belege haben wir überhaupt, wieso ist Evolution heute eine anerkannte naturwissenschaftliche Theorie, an der es eigentlich in den Grundfesten nichts mehr zu zweifeln gibt. Das ist auch relativ einfach. Wir haben eine unendliche Zahl von Fossilien befunden, die sich eigentlich nur so interpretieren lassen, dass es Lebewesen waren, die sich in kleinen Schritten voneinander sozusagen auseinander entwickelt haben und eine lange gleiche Entwicklungslinie zeigen, wo sich Verästelungen gebildet haben. Wir sind also mit allen anderen Lebewesen verwandt. Das bestätigt übrigens auch die Molekularbiologie.
es ist die Genetik so gleich bei allen Linien, dass es sich da nicht um Zufall handeln kann. Aber nicht nur in der Genetik, sondern auch viele andere Dinge. Zum Beispiel ist der Baustoff, der als Energiespeicher dient, das ATP, Adenosintriphosphat, ist ebenfalls in der Natur überall gleich zu finden und aus dem Grund ein sehr guter Hinweis, dass wir ein gleiches durchlaufendes Evolutionsgeschehen eigentlich haben. Ein weiterer Punkt, der sehr selten genannt wird, der aber sehr wichtig ist und ein unmittelbarer Hinweis, dass die Evolution funktioniert, ist die Tierzucht. Ihr könnt beobachten und sehen, dass man in der Tierzucht quasi im Kleinen Evolution simulieren kann. Wir haben innerhalb weniger tausend Jahre aus dem Wolf so unterschiedliche Hunderassen herausgezüchtet durch die künstliche Selektion, die wir angelegt haben, wie zum Beispiel die kleinen Chihuahuas oder große Mastiff, Rottweiler, Schäferhunde, Terrier, alles Mögliche. Eine unglaubliche Vielzahl von fast wie Arten aussehenden Morphen, die natürlich noch miteinander kreuzbar sind, so wie auch Hund und Wolf, weil die Zeiträume einfach noch zu gering waren. Aber die Tierzucht funktioniert als ein Live-Experiment. Dann haben wir natürlich die große Zahl von homologen Merkmalen, die wir sehen können, die ebenfalls keine Zufälle sein können. Das heißt, viele verwandte Tiergruppen zeigen ganz einfach abgewandelte Organe, die man aufeinander zurückführen kann, die miteinander verwandt sind und die Phylogenie, das heißt die Verwandtschaft aller Lebewesen, eigentlich implizit beweisen. Und als letztes ist noch ein wichtiger Punkt, dass wir heute mit der Computertechnologie sehr spannende Experimente machen können. Wir können Computerprogramme, und es gibt Computerprogramme, die so programmiert wurden, dass sie Evolution imitieren. Und da hat sich gezeigt, wenn man Grundmuster in diese Programme einspeist, bestimmte Generationenfolgen einstellt, die man natürlich sehr schnell machen kann, weil Computer sehr schnell rechnen können, dann bestimmte Mutationsraten und außerdem noch irgendein Selektionsmechanismus, einen künstlich ausgedachten anlegt, dann bilden sich Generationenfolgen über Generationen, einzelne Linien werden ausgemerzt und am Ende hat man plötzlich erstaunlich komplexe Organismen, die auf dem Computer auf der Screen erscheinen, die durch sich selbst, also selbstkanalisierend, entstanden sind. Ich hoffe, dass euch diese paar Bemerkungen, es ist sehr konzentriert gewesen, ein bisschen einen Eindruck über Evolution gegeben haben. Wenn es euch interessiert hat, bitte ich wieder darum, den Kanal zu abonnieren und schreibt bitte eure Vorschläge, auch eure Bedenken oder Fragen zur Evolution in die Kommentare und ich werde sie gerne beantworten und zu den wichtigsten Sachen einen eigenen Clip machen. Bis zum nächsten Mal wünsche ich euch alles Gute.